Bereit? Ja. Warten, warten. Miauz, genau. Oder so? Nein, ja, hallo und herzlich willkommen zurück bei Cat Quest 3. Mit mir, dem Fatzki, und diesem Piraten hier, dem Paui. Ja! Engelchen Marie ist wieder back in action! Und sammelt für den lieben Fatzki hier ein schön Häufchen ein. Wie immer. Ja, toll. Wieso? Ich dachte, du stehst aufs Häufchen. Ja. So wie die Japaner. Hauptsache, sie können von dir. Warte mal, da ist auch noch was. Was ist denn eigentlich mit dem noch gewesen? Die Lichtmaus zeigt nur an, was wir als Nächstes tun müssen. Und der Unendlichkeitsschlüssel haben wir ja jetzt. Diesen gruseligen Turm. Genau. Stimmt. Aber wir besuchen jetzt trotzdem noch einmal die Insel Südosten, ne? Südwesten, meine ich. Ich muss sagen, Fatzki, jetzt, wo wir da ein bisschen schneller schießen können, ist auch nicht schlecht. Ja. Und eben das mit dem Code, da Und müssen wir dann auch auch, ja, genau. Die Insel lassen wir auch mal auf Insel sein. Und da kommt die Killeente. Die wir fast besiegt haben. Warte mal kurz, was ist das denn da? Ah, dass der Mensch noch die Fisch vom Mühlen fangen. Ja, warte kurz. Oh. Der ist rechts. Ja. Macht der andere dort oben nicht Axel nicht was? Aber jedenfalls, unser Schiff geht schon bald unter. Aber was ist mit dem Fisch hier? Ja. Ah. Ja, die Typen nerven jetzt schon. Ja, der Die haben gar nicht. nichts. Ja, ich sag, die haben eigentlich konkret gar nichts drauf. Oh. Down. Ja, und es sieht aus wie ein Fisch, weil unten hat es Netz. Ah, einer der Fische, die wir fangen müssen. Ja, aber ich glaube noch nicht jetzt. Ey, also, mal ehrlich, Leute, das ist unfair. 3 gegen 1. Ja. Oh. Wow. Okay, ich interessiere mich jetzt. Oh, sie haben das Schiff kaputt gemacht. Das auch noch? Ja, das ist blöd. So, das haben wir auch noch kaputt. Böse Pirat. Aber du kommst jetzt gar nicht weiter weg, weil ich dort lieg. Ja. Du musst halt entweder dich ergeben oder einfach so. hoffen, dass sie blöd genug sind, um gleich hierher zu kommen. Gut, weg hier, Fatzki, schnell weg. Na, komm einfach runter. Komm rein! Ja, theoretisch möchte ich einfach nur. Gehen wir auf die andere Seite der Insel, mal sehen, ob wir drauf können. Ah, da ist auch irgendetwas. Oh. Ja. Auch ein Rätsel. Mal kurz erstmal speichern. Ja, aber da haben wir Ja, Quest gut, aber Ah, ich bin im Kampf. Geht's natürlich wieder nicht. Ah, blöd. Oh, da ist ein Spalt doch mal durch. Wirklich? Wollen wir ausprobieren? Vielleicht. Ah. Bitte kehr um, oder was? Oder was schüsst? Oder was schüsst? Wir folgen jetzt einfach mal die seichte Stelle. Vielleicht geht's ja jetzt die geheime Insel, die wir gesucht haben. Im Ernst, du musst umkehren. Ja? Bitte, geh keinen Schritt weiter. Wir machen gar keinen Schritt Wir weiter. Fahren, wir laufen noch gar nicht einmal. Wir fahren mit Schiff. Sind wir jetzt hier falsch? Gehen wir einfach mal weiter nach unten. Okay. Ah, das ist das Ende. Jetzt ist wirklich. Aber es wird nicht der Text kommen, wenn das nicht so wäre. Oder? Ja, aber was? Das ist Content, den man liefert. Durch den Nebel zu fahren. Ah, oh, blitzt etwas. Ah, das ist aber nur. Was ist das? Ah, der Leuchtturm wahrscheinlich. Wir können da zurück zu der Map kommen. Schätzungsweise. Ah, da wird schon irgendwo was versteckt sein. Da. Ja, sicher, ich meine, sind wir out of Aber, map? Sind wir auch out of map? Ja und nein. Naja. Was war das für ein Geräusch? Du, keine Ahnung. Ja, okay, sagen wir so, wir können da etwas entdecken, aber ich glaube, die ganze Außenwelt abzufahren, wird jetzt gerade auch nicht so spannend sein. Aber irgendwie auf eine Art ist schon komisch, wieso so solche gezeichnete Stellen hat. Aha, wir haben euch gefunden. Aber wieso ist jetzt plötzlich Zelda-Musik? Ja, Wieso ist das irgendwie plötzlich schon. Zelda-Musik? Na, quatsch mal mit ihm. Das Schiff ist etwas untergegangen, fahrt's nicht mit ihm. Dann musst du als Captain. Nein, Cappy muss das. Wer seid ihr? Und warum treibt ihr euch hier einfach so rum? Warum seid ihr draußen? Wo sind wir hier? Ah, Gentle Bro Desmond. Natürlich. Ja. Ey, das sind zu viele Fragen. Alles, was ihr wissen müsst, ist, dass ihr es hierher geschafft habt. Geschafft, Glückwunsch, gute Arbeit. geschafft, einen Daumen Bravo, hoch raus, Klatsch. Hashtag. Abonniert den Kanal und gebt mir ein Like. Ja. Nö. Und jetzt könnt ihr uns helfen. Keine Sorge, wir werden euch mit ein paar unmiauglichen Schätzen belohnen. Und was meint ihr? Naja, welcher Pirat will schon Nein zu einem Schatz sagen? Und was wollt ihr, seltsamen Typen? Nun ja, wir möchten eine große Ansprache halten, wisst ihr? Es geht um Cat Quest 4 und was? Aber unsere Gedanken sind gerade ein wenig wirr. Ich meine lebhaftig. Wir werden weggeblasen. Ihr seht das doch, oder? Dieses Stück Papier. Könntet ihr uns helfen, alle drei zu finden? Sie sollten hier in der Nähe sein und könntet ihr uns dann die Notizen daraus laut vorlesen? Damit können wir unsere Gedanken für die Ansprache neu sortieren. Etwas Papier finden? Sollte ein Katzenspiel sein. Okay, Fatzke, hinter dir ist auch gleich eins. Auf dem wird sicher stehen: Sehr geehrte Damen und Herren. Zweite Seite der Gentle Bros Rede. Jawohl. Das ist schon Also gut, lesen ist vielleicht nicht gerade meine Stärke, aber ein Pirat gibt niemals auf, ei? Ich werde Ihnen das hier vorlesen. Hört zu. Chum, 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 ha, wo, ah. Entschuldigung, ich musste kurz noch meine Stimmbänder reinigen. Cat Quest war ein Titel, bei dem es für uns ums Ganze ging. Nach der Veröffentlichung von Cat Quest hätten wir nie damit gerechnet, einen Nachfolger zu veröffentlichen. Doch mittlerweile sind wir bei Cat Quest Moment, 3 angelangt. Stimmt's? Cat Quest 3. 3! Jedes Mal, wenn wir darüber nachdenken, sind wir sprachlos. Wir werden nie vergessen, wie stark uns die Community dabei unterstützt hat. Also ein kleines Dankeschön Danke. Hier an dieser Stelle von dem Entwickler an die Community. Danke von mir zu euch und euch zu mir. Oder, danke. Mein, Ja, Ja, danke von mir an den Entwickler, also danke an mir an Fatzki, ebenfalls danke von Fatzki an mir, an der Community an mir, an der Community an Fatzki und umgekehrt. Wir Und grüßen so alle, weiter. Die wir kennen. Ja, ist okay. Die Fans, ihr alle. Und damit sind wir am Ende angelangt. Das ist der erste. Nur noch zwei übrig. Ja. Der eine ist ja noch hier links gewesen. Ja. Ich werde diesen seltsamen Typen vorlesen. Alles klar, Leute? Dann mal los. Sorry, Leute. Alles klar, Kinder. Ah, erstmal ein bisschen eine Flasche Rum trinken. Ah. Es sind 11 Jahre vergangen. Bist du mal? Du meinst wohl 7, oder? 7 Jahre, seit Cat Quest veröffentlicht wurde. Wir hätten nie erwartet, dass wir so weit bringen würden. Übrigens, Fatzki, ist dir nicht aufgefallen, dass das irgendeine Art Code sein könnte? Das Signal, ein Code? Nein, was? Zuerst war es ja 7, Aha. jetzt 3 unterstrichen. Er sagt Oh. jedes Mal die Zahl falsch. Oh, nein, aber gut, dass du 2, es 4, merkst. 6. Das sind die 8. Weißt du, wir müssen in die Reihenfolge ihnen noch auf die Schnauze hauen. Das heißt, du zuerst der zweite von rechts, die dritte von links. Boah, krass. Ist das der Code? Oder ist das der Code auf der Insel? Merkst du dir das mal? Wenn du es eh gerade schon gemerkt hast. Ja, also wir haben jetzt 7 und 3. Wir haben eine lange Reise hinter uns. Aber wir waren nie allein unterwegs. Okay, das war's dann wohl. Das sind zwei von drei. Noch der letzte Teil, der irgendwo verschollen sei. Ja, auf der anderen Seite wahrscheinlich, hier drüben. Ja, ich glaube, der ist wirklich eher verschollen. Da. Blub. Ich werde Ihnen das jetzt vorlesen. Dann mal los. Holt tief Luft, die eigentlich nicht existent ist. Wir haben ganz schön viel durchgemacht. Ein paar Leute haben uns verlassen, aber das viel wichtiger ist, wir haben dabei viel mehr gewonnen. Hey, das ist auch ein bisschen fies, findest du nicht auch? No. Ja, weißt du, das hört sich genauso an wie bei den Simpsons, den Grabstein. Weißt du noch von der Homer? Homer, sein Grabstein von den Schwestern. Nicht mehr auf das Wort, genau. Auf dem Grabstein stand: „Wir sind Reiche, weil wir ihn verloren haben.“ Unser Team besteht mittlerweile aus acht Leuten und wir können uns keinen besseren Kollegen vorstellen. Warte mal, acht. Dabei dürfen wir natürlich nicht. Nein, acht, lass mal. Ja. Erstmal weg. Weg. Natürlich nicht die Leute vergessen, die uns auf dem Weg unterstützt haben. Psst. Schau dir die Credits an. Du bist schnurtastisch, wenn du das tust. Was jetzt? Wir werden euch nie vergessen und wir wissen alle Unterstützung wirklich zu schätzen. Damit bin ich am Ende angelangt. Ihr seid fertig. Springt hier hinten hoch. Das heißt also doch 7, 3, 8. Wohin? Ihr habt uns inspiriert. Ich glaube, wir haben es kapiert. Ab jetzt übernehmen wir. Trefft alle Vorbereitungen bereit. Bereitet das was? Whiteboard vor. Jetzt. Wir, die Gentle Bros, möchten uns von ganzem Herzen dafür bedanken, dass ihr unsere Spiele spielt. Ja, ich habe sie übrigens auch alle gekauft, auch wenn wir die ganze Version von spielen. Bei uns seid und uns treu bleibt. Ihr seid die besten Fans, die man sich wünschen kann. An unseren unermüdlichen Miauderatoren! Miauteratoren, Helden, was? Gamertron 7500. Gamertron 7500 und Ten und was auch immer. Vielen, wenn das wichtig ist, sorry, dass ich es falsch ausgesprochen habe. Vielen Dank für all die harte Arbeit. An euch alle, von uns allein. Wir hoffen, dass wir weiterhin Spiele entwickeln werden, die euch gefallen werden. Nochmals, vielen Dank an euch alle und bitte abonniert jetzt den Kanal. Ich brauch's wirklich. Und haltet die Ohren steif. Ihr seid alle einfach schnurrtastig. Egal, ob ihr Cat Quest zum ersten Mal spielt oder ihr alle Katzen seid. Alte Katzen. Alte. Ihr alle verdient das und noch viel mehr. Hier bitte. Ein kleiner Trailer zu Cat Quest 4. Nein. Der Gentle Bro Smoking hat keinen Effekt. Oder doch? Der Gentle Bro Hat. Moment mal, wo sind Sie hin? Ich meine, Sie haben uns unseren Schatz gegeben, aber dann sind Sie einfach so verschwunden. Nun, wir wollen auch einen der dramatischen Abgang. Das finde ich jetzt nicht gerade unbedingt ein dramatischer Abgang. Dramatisch wäre jetzt einfach, wenn es im Hintergrund ein gigantisches Kampfschiff vorbeigesegelt kommt, sie alle mit Salto rückwärts da drauf springen und wir dann daraufhin mit unserem kleinen Boot auf sie draufschießen und das Ganze in Tausende und Abertausende Explosionen vernichtet wird. Vielleicht. Das nenne ich ein dramatischer Abgang. Aber leider habe ich noch eine letzte Sache vergessen. Oh, danke. Jetzt verabschiede ich mich endgültig. Danke für deine Hilfe. Bis zum nächsten Mal. Eben, Cat Quest 4. Mal kurz. Ah, es geht so. Der Architekt. Er fest die Macht der Gentle Bros. Aber trotzdem, das würde mich kurz interessieren. Was macht er konkret? Also er sagt an, du müsstest erstmal hochleveln, theoretisch zu schauen, was er macht. Oder wenn wir können ja am einen Ort nur das Aussehen davon, ne? Ich würde mal das Ganze nachziehen, vielleicht hat es dann eine Auswirkung. Und man sieht es gerade, wie es aussieht. Jawohl. Hey, damit könnte ich theoretisch mit Miautalikas Konzert gehen. Aber das war's jetzt, glaube ich. Hier gibt's, glaube ich, ja nichts mehr, oder? Nein, ich glaube jetzt gerade momentan nicht. Andererseits ist ein interessanter Abgang von der Gentle Cross das mal im dritten Teil. Ja, bei den anderen beiden war es immer so eine offensichtliche Insel. Ja. Ja, ich glaube, wir müssen da wieder mal. Die ganze Folge, es tut mir leid, die ganze Folge entsteht aus Wasser. Naja, die Folge wird wohl ins Wasser fallen. Kann man eigentlich da auch drüber? Oder kann man wirklich Nein. nur über den Spalt? Ah, Ja. ah, aber auch nicht gut. Wir haben einmal ausprobiert. Ah ja, stimmt, am Anfang, relativ am Anfang. Oder gerade am Anfang. Aber habe ich gut. Also wenn ihr das mal spielt, merkt euch ungefähr die Position, was ich mal schnell auf der Karte noch zeigen. Was mir jetzt. Ja, warte eigentlich schnell. Ja hier. Merkt euch die Position 4-1. Ja, das ist sogar angezeigt. Guck mal, Fatzki. Hat sogar einen kleinen Spalt. Aber gut. Jetzt noch? Das will man nie beachten, Leute. Ja, okay, da sieht man es nicht wegen dem Schriftzug, aber. Ich schätze mal, das ist einfach das Einzige. Ja, sieht so aus, ja. Ja, definitiv das Einzige hier. Aber da muss man wirklich genau achten. Ich meine, das habe ich jetzt die ganze Zeit nie beachtet, dass hier tatsächlich was fehlt. Vielen Dank. Bist du. Ah nein, eben 4-1, gerade im Ecke. Sagte. Oh. Ha! Herr Knochenschädel, ich glaube, wir haben Post. Genau, mein knochentrockener Humor. Ah. Was? Ihr habt wirklich Post für mich? Ah, mal sehen, ob diese alten Knochen, alten Augenhöhlen noch lesen können. Ah, Sharon macht aus Urlaub, hä? Wie komisch. Schon wieder für Borsti? Also mal ehrlich. Wahrscheinlich bin ich der Schwachkopf, weil ich Sharon immer machen lasse. Aber nehmt die Post mit und sorgt dafür, dass sie bei diesem Borsti ankommt. Das Schicksal von Mauritius könnte davon abhängen. Hier noch eine Kleinigkeit, die ich mir für solche Fälle aus den Rippen leiern kann. Ha ha ha. Wohl bekomm's. Hey. Tschüss. Jetzt müssen wir wieder zurück zu Borsti. Zum Schwein von Werner. Also er gab bei mir einen gewaltigen Ruckler. Aber kurz, es sind noch ein paar Gegner. Ich möchte gerne mal den noch ausprobieren. Aha. Das stimmt. Ja, kommt, okay. Ja. Theoretisch nicht schlecht. Ja, okay, ist natürlich noch komplett nicht aufgelevelt, aber Ja. Und bei der Rüstung muss man halt herausfinden, entweder, ja, ich weiß nicht, ob man es überhaupt herausfinden. Das eigentlich? Hä? Wolltest du es eigentlich? Nein, meine Rollen, Fatzki. Mann. Also ich habe dementsprechend gar keine Upgrades. Kein mehr, also nicht mehr Leben und alles. Ja, aber das muss, vielleicht findet man es noch raus. Ich habe jetzt noch irgendwie verschiedene. Ich kann auch mal schauen beim KitKat. War ja für Rüstung, oder? Das haben wir ausprobiert, aber wir brauchen dazu Knete. Wie viel haben wir jetzt da? 16.342. Ja, aber ob es sich überhaupt was tut. Auf jeden Fall, wir haben jetzt jeweils einen Skelettfisch gefunden. Schnell speichern vielleicht. Ja, warte mal kurz. Würde mich interessieren, wenn das jetzt... Wo war denn der Fischer? Der war ja hier. Irgendwo so, ja. Bei dieser Bucht so eine Art. Das heißt, außer wenn der andere hier ist. Vielleicht hier? Müssen wir das Ganze mal noch anschauen. Ja, ich glaube, eher so ein fast Zufall, wo wir Ja. Ja, kein Spielspeicher trotzdem, aber man kann kein Logbuch füllen wegen bestimmten Person, dessen Namen ich nicht nennen werde. Ich muss jedes Mal ein Häufchen das Geschenk machen, also beschwer dich jetzt nicht. In der Höhle waren wir auch schon, oder? Sieht so aus. Obwohl, weißt. Zeigt mir jetzt Woran nicht erkennt man? Unbedingt an. Ja, okay, wenn es Okay, da offen ist, ja. Ja, wir waren hier drin, okay. Auf jeden Fall, ich find mich hier etwas gar nicht mehr so piratenmäßig. Ahoi nochmal, Basti! Aha, zwei schon. Ah, der Botenkrötendienst, sehr gut. Habt ihr vielleicht noch Post für mich? Ja, ein Brief vom Metzger. Meine Güte, der Metzger. Nein, wie sich das Blatt gewendet hat. Das ist ganz schön streng formuliert. Mach dich vom Acker. Sehr unhöflich, muss ich sagen. Also, was ist das jetzt? Nun ja, wir könnten noch eine ähnliche Nachricht zurückschicken, aber Mach das und wir machen aus dir Schinken. Nein, das wird nur dazu führen, dass dieser Kreislauf der Rache weitergeht. Ich muss das bessere Schwein sein und diesen Blödsinn ein Ende setzen. Hurra! Endlich der Botenkröte, der Letzte. Das ist das letzte Mal, versprochen. Und hier noch eine Entschädigung für den Aufwand. Bisschen Katsching. Ja, der Botenkröte war ja, glaube ich, hier rechts, oder? Ja. Ja, hier ist der. Botenkröte, wir haben Post für dich. Ja, hat eine Weile gedauert, aber wir sind zurück. Wer war das letztes Mal? Du Weiß nicht? ich nicht. Weiß ich nicht. Aber das kann ich schon. Post für mich? Meine Güte, das sind Nachrichten unserer loyalen Kunden. Vielen Dank, dass ihr zwei Seesternen das Glück gebracht habt. Vielen Dank, dass ihr einen Jahrhundertekrieg beendet habt. Vielen Dank, ihr seid in Ordnung, dass du unser Botenkröter bist. Ich bin so glücklich. Wuff, mein Schatz, ich höre gar nicht auf zu wedeln. Danke, dass ihr meinen Traum wahr gemacht habt. Ich wollte immer alle näher zusammenbringen. Aber ich glaube, dass wir alles erreichen können, solange wir nur kommunizieren. Offen. Es ist offen. Und dafür, dass ihr meinen Traum wahrgemacht habt, hier Werde ich euch töten. Der Postboten, Sache. Solltet ihr meinen wertvollsten Schatz bekommen. Miau. Achtung, das ist zu viel. Der Piratenkodex sagt. Das ist doch egal. Für einen Moment seid ihr keine Piraten. Wuffkay. Ah, ihr seid alle Angestellten des Monats, des Botenkröters Unternehmens. Ich war noch nie irgendetwas des Monats. Und ihr beide Werdet immer meine Lieblingsangestellten sein. Aber denkt immer daran, Kommunikation bringt die Welt zusammen. Ja, das ist sicher. Ah. Entschuldigung, immer gleich die Truhe plündern. Noch ein Brief. Die erste Post. Oh. Die erste Post, die jemals zugestellt wurde. Wie passend, dass du der letzte Empfänger bist. Aber was ist jetzt das? Ein zusätzlicher Ausrüstungsgegenstand. Das ein Ding. Oh, aber mit so viel Leben und Angriff und allem. Wow. Aber ich habe immer noch die Scheiße. Also muss ich nicht traurig. Das haben wir noch Also, nicht. was genau ist das jetzt für ein blödes Rätsel? Warte mal kurz, da sind Fußspuren. Ist das das erste? Hm. Ja, warte mal kurz. Hast du bitte zuschlagen? Ich kann's nicht. Okay, das habe ich zwei Seesterne. Bitte? Okay, jetzt machen wir den hier. Und den hier. Ich habe keine Ahnung, wie es funktioniert. Ich habe es auch nicht gewusst. Ich habe einfach geraten. Gut geraten. Magische Ah, Beutel ist verbessert. Level 33 zum Beispiel. Auf fast 34. Nicht schlecht, nicht schlecht. Aber eben, wo findet man noch goldene Schlüssel? Das würde mich mal interessieren. Ja, ich glaube, das muss man irgendwie mit der Quest und dann beiläufig. So, Fahrzeug, was meinst du? Machen wir jetzt mit der Quest weiter oder wollen wir uns tatsächlich mal riskieren und greifen nun den Vampir an? Ja, ich kann es aber nicht einschätzen, weil von der Level, also Level 33 und der tönt jetzt noch nicht so hoch, dass man ja dort oben auch noch kann, aber man kann es versuchen, ja. Ich sehe ja das Level von der Gegner sonst. Weil links unten, wo sie Level 60 haben. Was haben wir da eigentlich? Wollen wir jetzt die kleine Insel hier anschauen? Ja.